Nichts. Ja, das ist schon. Ach du Scheiße. Grüß dich zurück bei The Long Dark im Überlebensmodus. Wir sind hier nun, ja, wieder im idyllischen Tal und es ist mitten in der Nacht. Ja, wir probieren es nochmal im Überlebensmodus inklusive auf dem reisenden Schwierigkeitsgrad. Und wir werden ja sehen, wie weit wir diesmal kommen. This'll come in handy. Diesmal haben wir uns mit Astrid unseren Überlebenden genommen. Ah, ich kenn mich jetzt grad nicht aus. Hier müssen wir lang. Und ja, wer weiß, wie lang das nun geht. Ich glaube, lange werden wir nicht überleben. Es ist ja gar nichts dabei. Das Einzige, was wir jetzt schauen müssen, das bisschen Erlernte, als wir in der letzten Staffel so wunderschön dahingesiedet sind, ja, vielleicht schaffen wir ja noch ein bisschen mehr dafür. Schauen wir mal. Versprechen kann ich dir nichts. Kurzer Augenblick. Hier mal reingeschaut. Looks like this has been here a while. Ja, ja. Reden und gleichzeitig schnaufen, Astrid. Bitte nachdenken, bitte nachdenken, bitte nachdenken. I would drink almost anything about now. Wo ist das Gemeindezentrum? Das muss ja hier in der Nähe sein. Hope nobody needs this anymore. Nö, das braucht, glaub ich, niemand mehr. Ach so, wir haben eh welche an. Wieso scheißt denn du so umetum, Astrid, ha? Sag einmal, das Gemeindezentrum muss ja hier irgendwo sein. Toll. Rein da nochmal, noch eine Stunde hinlegen oder zwei. Ja, ich weiß, es ist da kalt, gell? Machen wir mal 2 Stunden. Ruh dich aus und dann schauen wir nochmal raus. Vielleicht ist der Blizzard oder dieser Sturm ja dann vorbei. Ah. Trink mal was. Ja, es hört sich aber nicht so schlecht an. Aber wir sind hier. Ja, das kann ja nicht gut gehen. Ja, ich muss die Kleine jetzt ein bisschen rannehmen. Das klingt jetzt in diesem Zusammenhang etwas falsch, ich weiß. Ins Gemeindezentrum alles herrichten, was wir brauchen. Kühlschrank öffnen. Ah, Nähen für Anfänger. Sehr schön. Wir müssen eh lernen, sonst haben wir Probleme mit dem Gehirn. Genau. Denn ein aufgeweichtes Hirn ist nicht gut zu überleben. Was? Okay. Boah, ich seh so gut wie gar nichts. Mehl, sehr gut. Brauchen wir Brecheisen. Sehr gut. Ah, bleib oben. So. Okay, Geschäft verlassen. Ah, das ist mein Lieblings-Dingsbums. Die kleine Snackbar für zwischendurch. So. Wir richten uns hier gleich ein bisschen was zusammen. Hier könnten wir eigentlich auch was drin lagern. Ansonsten ist das hier alles. Auch wenn es uns jetzt nicht viel bringt, ich fühle mich etwas sicherer. Ja, wie gesagt, ich bin etwas vorsichtig bei den Wölfen. Gerade am Anfang. Und das Spiel ist ja für mich noch etwas so wie eine, ich sag mal, Baustelle des Lernens. Gut. Gewehrpatrone. Na gut, ob ich noch viel lernen werde, weiß ich nicht. Oh. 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 Geil. Ja. Ich meine, man könnte sich auch in der Kirche niederlassen. So ist es nicht. Aber warum? Das ist die große Frage. Oh, haben wir ein Glück mit dem Gewehr gleich am Anfang? Das wäre natürlich der Hammer, Hammer, Hammer. Etwas überladen, la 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 la. Etwas überladen gehen wir heute baden. Ich hoffe, das Gewehr ist hier bald mal um die Ecke. Okay. Ich weiß, die Gier ist ein Schwein. Ja, da muss jetzt durch, meine Kleine. So. Oh, oh. Brandbeschleuniger, bisschen zusammenräumen müssen wir. Ist eh klar. Na komm. Well, this stuff will come in handy. Aha. Wieso, willst gleich höchst erotische Fotos von dir an deinen Göttergatten versenden? Na gut, warum auch nicht, gell? Ja, mein Schatz. This pack is getting kinda heavy. Ich weiß. Und ja, Astrid, es wird nicht besser. Hihihihi. Okay, hier können wir mal ein bisschen was zusammenräumen. Oh, sehr schön, sehr schön. Warte mal. Hier nebenher. Auch wenn das nicht gerade steht, ich will kein Monk sein. Ah, hier ist was, okay. Oh, das ist hier alles drin. Perfekt. Okay, okay. Ich meine, okay, okay, das ist nicht, Mädchen, sei vorsichtig, nicht rein. Das gleiche Problem mit dem Nur anjammern. Sich selbst in die Scheiße reiten, aber andere, ne. Gut, wir tun gleich mal alles, was ein bisschen mehr wiegt, gleich mal alles auf die Seite. Genau. Die Schuhe ziehen wir gleich an. Wow, wir können reparieren, bis uns die, ja, eh schon wissen, ne? Ablegen, alles ablegen. Geil. Dann trocknetes Leder, frisches Leder, trockenes Leder, I don't know. Wasserspiel von mir, so, bla, bla, bla. Ja, ja. Wenn wir hier, können wir uns später einen Tee machen. Genau. Wie du schon gesehen hast, das geht ja rucki zucki. Ja. Okay, das war's. Fettverleger, ja. Ein bisschen das anräumen, dass das ordentlich aussieht. Und wir dann gleich das Essen auf den Boden werfen können. Und natürlich, um uns gesund zu ernähren, aber Grütze muss möglich sein. So, erstmal ist ein Blödsinn. So. Die Truhe dazu gleich. Perfekt. Sie kann die Schuhe eh nicht benutzen, sie kann nicht springen, also sollte keine Schuhe benutzen können und sich aufsetzen. So, gut, aber in die Truhe hinein, was wir haben, nichts, das ist immerhin die Voraussetzung, die Plastikbecher, ja, wenigstens etwas sein, sehr gut. So, Mädchen, kann man, warte mal, kann man sparen? Nee. Kann man nicht, schade. Ich will kein Monk sein, aber jetzt muss ich scheißen, ich weiß. Sag mal, runterkommen. Ja. Kurzer Fix. Wenn wir schauen, wie das auch passen lässt. Kurzer Fix, diese Maus zieht mich auch schon an, ehrlich gesagt. Ich will noch diesen Tisch abräumen. Dann könnte ich nämlich da was draufstellen. So, außer es ist noch mehr überladen wie sonst was. Zacki, zacki. So. Nee, das ist interessant, ja, so. Ein Becher. Ja, sehr gut. Hier raus ins Menü. Die Zeit ist dran. Also die Steine könnte man hier ablegen. Dann, das brauchen wir nicht unbedingt, ich zumindest nicht. Dabei noch nicht, weil es mich auch jetzt nicht interessiert. Genau. So, als Nächstes benötigen wir, also was benötigen wir als Nächstes? Was will ich tun? Hier haben wir zwei Dosen. Hier können wir eine ablegen. Das Buch legen wir ab, eine legen wir ab. Und den legen wir ab. Bist du deppert? Hier räumen wir auch mal 2 Liter aus. So, wie schaut's mit Essen aus? Nicht gut, nicht. So. Geschmacklose Salzcracker. Ja, wenn's der Magen aushält. So. Die zwei Mehle tun wir hierher. Salz. Ich hätte jetzt eher gedacht, wir annehmbare Brühe. Wasser, Speiseöl, Wasser, Wasser, Kaffee, Traubenlimo, da mal hierher. Die Karotte, Tee, Ahornsirup. Okay, platzieren. Zack, brack. Hoppala. So. Garen. Die Brühe mal. Iss, mein kleines verstaubtes Chamäleon. Die Dose Kaffee, da machen wir uns gleich was. Ja. Ah, haben wir nix mehr. Okay, passt. Stellen wir gleich hierher. Oh, wir können eigentlich schlafen gehen. Warte ein bisschen. Wie sind die Werte? Bescheiden. Ist ja alles da, von bescheiden bis beschissen, wunderbar. Nein. Machen wir uns noch ein Viertel Liter Wasser. Oder einen halben Liter. Weiß ich nicht. Mir eigentlich wurscht. 1 Stunde 21. Nehmen. Dann das CE-Hundefutter ist sicher sehr gehaltvoll und geschmackvoll. Bis hin zu geschmacklos. So. Jetzt trinkst mal die Kaffee, haust du auf die Seite und dann legst du dich hin. Genau. Die Kaffee können wir hier ablegen. Ah, da ist nichts mehr da. So. Oh. Weißt was? Ich hau dich jetzt mal ins Bett. Warte ein bisschen. Wieso packst du die Kartoffel ein? Passt. Und jetzt ab ins Bett. Genau. Jetzt machst du mal 12 Stunden. Naja. Irgendwie ist mir das Wetter nicht ganz... Irgendwie habe ich das Wetter mal beleidigt. Ich weiß aber nicht mehr, wann. So, hierher. brauchen noch Bartflechten. Wir brauchen Stöcke. Ja. Naja, aber hier könnte man sich etwas niederlassen. Hier haben wir Holz. Das Fass stellen wir hier her. Das würde das Fass grad zum Überlaufen bringen. Ja, die Kiste, wir richten uns hier mal ein bisschen ein. Genau, weil ich hab so die Vermutung, wir werden des Öfteren hier sein. So. Kann man das Auto auch beiseite schieben? Nein. Schade. Ja, einen Versuch ist es wert. Mein Gott, lass mich doch. So. Hier diese Heuballen kann man auch nicht wegtun. Die Rümpelkack weghauen. Sehr gut. Oh, hier können wir uns. Oh. Eine Stunde. Ja, Holz haben wir hier genug. Und ich glaube, wir werden uns das hier auch so ein bisschen herrichten. Das hier im Anschluss dran. So. Ja, ich will jetzt keinen Monk spielen. Mag ich nicht. Signalpatronen, was ist hier drinnen? Nicht das, was ich will. Auch schön. Na, schau her. Oh. Brechus Eisus. Und hier ist wieder mal nichts drinnen. Sehr schön. Eine weitere Fackel, die ist natürlich heiß willkommen und gern gesehen. Hier machen wir auf, reinschauen und klein, aber fein. Und ab heute unentwegt mein. Sehr schön. Hier liegt eine Leiche. Erstarrt Astrid zu Todesbleiche. Antibiotika und du hast einen Scheiß dabei, wett ma? Oh. Aha. It's goddamn freezing. Wo ist die Notiz? Hier ist nichts, auch nicht mal ein Haufen Scheiße. Irgendwie würde ich doch gerne weiterziehen in Richtung Bauernhaus und das mal auseinandernehmen. Ist hier so kalt, oder was? Oder wie, oder was? Come on. Weißt was, ich helfe mal hier so aus. Perfect. Sehr gut. Ja, aber auch nur, weil wir jetzt geschummelt haben, Astrid. Weißt du, wie das ist? So. Sehr gut, können wir immer brauchen. Wo ist dieser scheiß Revolver? Entschuldigung den Ausdruck. I think I can use this. Was ist hier alles? I'm not sure I can carry much more. Ja, aber die können wir brauchen und die nicht einmal schlecht. Ah, okay, das hier ist an seinen Spawnpunkt et cetera gebunden wahrscheinlich. Sehr geil. Ja, wir müssen weiter ins Bauernhaus, das hilft nichts. This stuff will come in handy. Mädchen, ich mag dich ja, so ist es ja nicht, aber was du immer mit deinen nutzlosen Dingen hast, was brauchst du einen Fotoapparat? Ah, ich weiß schon, für die Nachwelt Nacktfotos von sich selber. Sehr gut. Okay, wir legen jetzt mal alles ab, was die Madame jetzt nicht braucht, und spazieren gleich weiter in Richtung Bauernhaus. Wie spät ist es? Ich glaube, es wird besser sein, was ich jetzt schon aus der letzten Staffel gelernt habe. Man soll es nicht riskieren. Ablegen. Naja, sieht ja was gleich, gell? Ah, was ist denn das da? Pfeilschaft, braucht man nicht. Die Steine nehmen wir mit. Hier nehmen wir eine mit. Ich muss mir da was überlegen mit den Notizen, was ich da alles habe und was, wo, wie und warum. Muss ich mir auch noch überlegen. Da habe ich nämlich noch keinen einzigen Schimmerdunst, Dunstschimmer. So, was brauchst du nicht? Hier sind wir soweit fertig. Aktionen. Probieren wir's mal. I need to find a place to rest. Du bist schon bei deinem Place to Rest, du Pseudopest. Hier, bitteschön. Ah, herrlich. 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 Gut, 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 gut. Baby. Nur ich kann dich jetzt noch nicht hinlegen, weil sonst wachst du mir irgendwann in der Nacht auf. So, weißt was? Sei's drum. Ich riskier da nichts. Naja. Schon besser. 2,5 Stunden. Nein. Und sie wird jetzt gleich schreien, um was zu essen. Wart mal. Was kann ich herstellen? Wo ist der Mauspfeil? Hier. Nö, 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 nö. Bla, bla, bla. So, gut. Platzieren. Hat sie irgendwas mit für ihre Plazenta? Keine. I could eat a horse. Dann iss was Gscheits. So. Da ist genug da. Sehr gut. Boah. Aber für das, dass die so klein sind, geben die eigentlich eh ganz schön was her. Kurzen Augenblick. Und Durst hat sie auch. Mein Gott, na. 1 Stunde 40. Machen wir's so. Ja, ich trau mich jetzt nicht viel machen. Spritze nicht um ihren Hals? Das sieht ja fatal aus. Ah, da bist du. Wir werden sie hier niederlegen. So. Ja, wir bekommen noch genug Sachen zusammen. Entschuldigung. Boah. Wenn wir drüben sind beim Bauernhof. Wie schauen wir aus? Ja, zum Essen könnten wir eh noch was reindrücken. Ich hau hier jetzt alles mal rein, was etwas, naja. Das ist aber alles bei relativ gutem Zustand. Wie viele Kalorien hat sie denn jetzt auf der Waage? Das könnte sich ausgehen für 12 Stunden. Reim, bitte lass es für die Zukunft. Bitte nicht reimen. Weißt was? Sei's drum. Hier ist es finsterer wie in einem Bärenpopo, weißt? Metallica-Eimer. Auch gut. This pack is getting kinda heavy. Ja, ja. Ich würd mir um was anderes lieber mehr Sorgen machen an deiner Stelle. Meine kleine Backpflaume. Oh. Geil. Den Bereich hier werden wir mal extra ausräumen. Bitte irgendwo eine Waffe. Das kann's ja bitte nicht sein. Ich heb permanent die Gewehrpatronen und Revolverkugeln auf, aber die Waffe selber find ich nie. Öl. Okay, wenn wir Holz brauchen, finden wir hier zuhauf. Aber das mit dem Gewehr oder Munition oder Dingsbums, das geht mir etwas gepflegt auf die Nüsse. This pack is getting too heavy to carry. Ja, ja. Sei doch ehrlich zu dir selber, Astrid. Machen willst du nur nichts für deinen Luxus. Oh, Drähte. Hinein in die gute Stube. Voll geil. Aha. So, wir werden jetzt da. Diese hier ausbrennen lassen. So. 38 Minuten. Also beschweren kannst du dich jetzt nicht, Astrid. Warm müsstet dir jetzt eigentlich sein. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Kannst du. Halt die Klappe. So. Keine Widerrede, Madame. Hab ich jetzt. Und ich war wieder so ein Trottel wahrscheinlich und hab zwar an alles gedacht, aber wetten, den. Doch, hab ich dabei. Passt, sehr gut. Hier, Ketchup. Wenn's dir schmeckt. Können wir derweil hier herlegen. Gut. Nee. Den zerlegen wir noch. Eine Stunde, okay. Sehr gut. Oh. Ja, ich glaub, jetzt ist sie wirklich überladen. Er soll sich nicht so anstrengen, die Medusa. Bitteschön. Hierher. Die Bank zerlegen wir beizeiten. So. 1,5 Stunden. So. Na ja, gut, wir brauchen das Holz, hilft nichts. Da. Und hier rein. Ach herrlich, jetzt darf ich in Videospielen auch schon zusammenräumen. Ach, ist das schön. Na ja. Den legen wir noch raus. Entschuldigung. Das war nur, na? Das war nur reine Absicht, meine Söhne. Ja. Oder ein bissel. Aha! Schurkenpack. Ah, die ist ziemlich abgenutzt, aber die müssten wir eigentlich nur reparieren. Na, schauen wir gleich, wie wir das am geschicktesten lösen. This'll come in handy. So soll es ja auch sein. So soll es auch sein. Drum ist mir heut zum Schreien. So ein bissel. Sehr gut. Wir haben den Revolver. Sehr schön. Können wir uns ein bisschen verteidigen. Man, I could eat anything. Ja, ich weiß, du könntest alles essen. Du könntest sogar die Welt essen. Du könntest. Weiß, ich weiß. 27 % bei den Sardinen. Zähes Hundefutter, das kannst du essen, ja, das ist sehr nahrhaft. Okay, also, ich hoffe, du hattest nun einen kleinen Spaß und ja. Mal schauen, wie lange ich das noch relativ mit mir vereinbaren kann. Ist es The Long Dark? Und beim nächsten Mal, ja, wann ich das nächste Mal aufnehmen werde, weiß ich noch nicht. Ich brauch, ja, kurzer Augenblick. Wie ist das gegangen? Hätte ich mal besser aufgepasst in der Schule. Und Mädchen, weil ich heute nicht so bin zu dir, Wurscht. Oh yeah, that's a good one. Richtig. So. Heißer Kaffee, gut für die Moral. Auch wenn's mit ihr ist ab und zu 'ne Qual. Was war hier herinnen? Ah, das Gewand, genau. Hier war der Stoff drinnen. Jetzt heißt es mal schauen, was haben wir im Inventar. Die Wildnisküche legen wir mal ab. Aktionen schärfen. Okay, zurück. Ah, zum Trinken braucht sie was. Wart a bissel, haben wir nix mehr? Also na, können wir ja nix mehr haben, wenn ich Trottel alles für den Dings ausgeb. Ah, die Wildnisküche, wo haben wir Holz? Hier. Wir gehen jetzt mal Holz sammeln. So. Brennstoff hinzufügen. So, 28 Minuten. Her damit. Nehmen. So. Gut, mal raus aus der Hütte. Wart a bissel. Ich hab da grad was gesehen. 40 %, das ist nicht gut. Kurzen Augenblick. Aktionen. Ich habe ein Schusswaffenset, oder? Wieso? Hier ist es ja, aber wieso kann ich das hier nicht nutzen? Aktionen entladen. Ah, funktioniert eh. Hä? Kapier ich jetzt nicht, aber ist egal. 46, boah, das dauert lang. Bist du deppert? Na, besser als wie en Stein am Kopf. Okay, das passt für den Anfang mal. Dann lad den neu nach. Jetzt können wir uns wenigstens ein bisschen verteidigen. Drecksau. Entschuldigung. Aber das waren jetzt drei Kugeln zu viel verwendet. Nö, das wollte ich nicht. Muss man das ein bisschen anders einteilen. Und ich bleib dabei, da wir die Leuchtpistole ja so gesehen ja eh nur zum Verteidigen nehmen können, weil Rettung, ja, ich weiß nicht, ja, retten wird uns hier keiner in diesem Szenario. Komm, bitte, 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 mach weiter. Ich geb mich mal mit der Haut zufrieden. Wart, ich brech das gleich ab, sollt was kommen. Okay. Das hat eh Hunger. Ja, ich muss das üben. Scheißegal, wie oft ich draufgeh. Wie ein Placebo. Boah, das dauert. Ich hoffe, das zahlt sich aus. Gegart. Ich ihn mir vorstelle. Wir gehen mal hier entlang. Ich kenne offen und ehrlich gesagt vieles ja nur aus der Geschichte. Und seien wir uns ehrlich, in der Geschichte gehst du ja eigentlich nur, das ist meine Erfahrung. Da geht das nicht. Aha. Was tust denn? Ach so. Irgendwie versteh ich das nicht. Lässt sich nicht abladen. Jetzt. Das ließ sich gerade nicht abfeuern. Naja. Egal. So. Und das wollte ich noch, diesen Gedankengang wollte ich noch fertig sagen. Man geht ja eigentlich im Prinzip Boah, du kleine, dreckige Pottsau, du Grausliche. Think of fire. Ja, das Spiel ist gnadenlos, ich weiß. Ich hab nichts dabei von beiden. Boah, das Spiel ist gnadenlos. Boah, der wird sicher gleich nochmal angreifen. Boah. Bist du deppert. Na, das ist mal wieder eine Herausforderung. Aber Mädchen, du schlägst dich ganz gut. Vielleicht können wir mit den Fackeln etwas Munition sparen. Heilige Scheiße. Also das war jetzt zweimal. Puh. Aber ich brauch trotzdem einen Verband. Mal schauen. Oder, nein, ich brauch eher das komische. Was ist das? Köder ablegen. Ja. Damn it. Ja, verdammt. Ich war so blöd und hab das Desinfektionsdings liegen lassen. Scheiße. Oh. I need to find some place to escape this cold. Musst du nicht. Du bist gerade erst wieder auf diese Welt gekommen. Aber es ist wieder mal interessant, ein bisschen so eine kleine Herausforderung, weißt? Ja, bitte. Unterscheid, und du musst da schon ein bissel differenzieren. Ist doch egal, du bist schon 2000 Stunden unterwegs und ich grad mal 10 vielleicht. Und kennen tu ich einen Scheiß von diesen Karten. Okay, hier durch rüber. Damn. Ja, ich weiß, dass dir kalt ist, mein Schatz, ich weiß. Ja, sicher. Mädchen. Warte mal. Brauchen wir beides. Da brauche ich zwei davon. Ich zünd die mal an. Aber wie gesagt, es ist ja nicht einmal uninteressant. Ich hätte sollen da schon viel früher anfangen. Aber von Hätti, Warri, Dätti haben wir nichts mehr. Hätte ich, täte ich, wäre ich. Wenn ich, ja. So, wo ist die Brücke gewesen? Da war doch eine Brücke. Mal schauen, vielleicht können wir auf den Pfad der Brücke irgendwie auf. Na, gehen wir mal hier entlang. Sehr gut. Ist ja nur gut, dass eine kleine Tablette für dich reicht. Nur weiß ich nicht, wo es hier etwas geben soll, abseits im düsteren Kanada. Naja, irgendwas werden wir schon finden. So, hier entlang. Ich mein, hier auf dieser Karte kenn ich einen Scheiß. Gerade mal den Bauernhof, wie du jetzt grad gesehen hast, da weiß ich ungefähr, wo der ist. Bitte nicht schon wieder diese Musik. Ich hab, glaub ich, eh schon mal erzählt, oder? Dass ich diesen via Bandcamp gekauft habe. Den gibt's nämlich auf zwei, ich nenn's mal Volumes, Volume 1 und Volume 2. Alter, ist hier gar nichts mehr, oder was? Oh, Hagebutten. Da können wir uns also später einen Tee machen. Und den machen wir uns. Aber was mich jetzt ein bisschen fluxig macht, sind ihre Werte ganz unten, das mit dem Herzen. Ah ja, da greift er da, stimmt, wir brauchen ja Desinfektionsmittel, oder wie das heißt. Birkenrinde. Mir ist ja auch bewusst, dass ich damit jetzt den Bären nicht unbedingt ablenken kann, et cetera. Aber ich weiß ja gar nicht, ob der hier unterwegs ist. Das weiß ich alles nicht mehr. Ja, ich weiß, eine blöde Gewohnheit, die Stöcke mitnehmen. Ich such nur irgendwo Ach, außer Scheiße ist hier nur Scheiße. Dieses dumme Desinfektionsdings fehlt mir. Hier. Die zu einer Infektion führen kann, wenn du sie nicht behandelst. Ich finde nicht einmal diese komischen Bartflechten. Ja, toll. Jetzt haben wir den Salat. Brauchen wir die noch? Nö. Weg damit. Hier ist eine Hütte, wirklich? Aber wahrscheinlich gibt's dort einen Scheiß und nicht den Scheiß, den ich brauch. Mal rein da. Also, Alter, wenn ich jetzt wegen dem vergessenen Desinfektionsdingsbums draufgeh, bekomm ich einen Schreikrampf. Dann krampft es mir den Penis zusammen. Was? So. So. Dass du mir schenkst keinen steifen Himmel. Ja, Pimmel wollte ich jetzt nicht sagen. Sorry. Gut. Weißt was? Mädchen für alles, oben ohne und unten nichts. Koch den mal. Achso, jetzt hab ich keinen Brennstoff dabei. Okay. Nein. Ja, nimm den. Und in Kürze wird ihr das Essen zum Hals herausstehen. Ich möchte aber noch was ausräumen. Weißt was? Wir werden einfach noch ein bisschen was vorbereiten für die nächste Partie. Ja, ja. Nehmen wir auch mit. Mein Problem ist, ich will sie jetzt noch nicht hinlegen. Weißt was, Mädchen? Warum schlepp ich das Tierfett mit? Kannst du mir das verraten? Nee, gell? Ich mein, wenn du dir das Ganze jetzt ansiehst, du wirst dir wohl auch deinen Teil denken, oder? Du wirst dir auch denken: „Alter, was macht denn der für einen Scheiß?“ So. Gleich, mein Schatz. Ich kann dich jetzt noch nicht hinlegen. Tut mir leid. Mir wär lieber, du legst hier mal was ab. Drinnen werden wir jetzt den Hasen zerlegen. Perfekt. Weißt was? Das legen wir ab, das legen wir ab. Die zwei leg ab. Den Hasen zerlegst du drin. Oder zerlegen wir ihn gleich hier? Warte mal, wie weit? Eine Stunde. Ja. Weißt was, 17 Minuten. Oh, der Arme. Aber Mädchen, du könntest dich gut als Metzger machen, dir sag ich's. Ja, das dauert mir zu lange. Dann leg den mal ab. Naja, 38 Minuten, das könnte sich aber hier... Sehr geil. Kenny, du wirst immer besser. Nur das mit dem Inventar muss ich mir noch irgendwie angewöhnen. Was könnte ich hier derweil noch ablegen? Mal unsinnig viel Gewand. Dinge, die die Welt halt nicht braucht. Ja, weißt, nein, wir machen das anders. Wir machen das anders. Drin ist eh warm. Ja, genau. Drinnen ist hier eh warm. Nein, ich kann nicht weitergehen mit ihr. Sie ist fertig. Warum eigentlich? Hat ja nichts getan den ganzen Tag. Ahaha. Wenn ich jetzt aber hergeh, wart a bissel, ich hab da eine Idee. Was? Na gut, warum nicht? 15 Minuten. Muss ja nicht hier am Boden umadum stehen. So. Na komm. Ja, jetzt ist sie fertig mit der Welt. Gut. Herrlich. Naja, so lässt sich's leben. Wie schaut's jetzt mit ihrem Zustand aus? Ne, es wird des Nächtens. Weißt was? Den einen Hasen nimmst noch mit. Wie viel hat sie jetzt noch? Hat sie jetzt überhaupt noch was zu trinken dabei? Nee, gell? Das ist nicht mehr viel eigentlich. Shit, keinen Brennstoff mehr. Mal schauen, ob das hier hinhaut. Nee. Ja, wurscht. Wart a bissel, ich hab eine andere Idee. Wir lassen den hier und einen so. Und dann können wir nämlich später das Feuer wieder anmachen. Gut. Mal rein in die Hütte. Na, schöne Scheiße. Passt mir gar nicht ins Konzept. Ja, sehr gut. Gotta warm up somehow. Ja, ja, quäl mich jetzt nicht, Madame. Komm, komm, komm. Come on, little fire. That didn't work. Ich sollte die zwei Bücher ablegen derweil. Ich bin mir sicher, ich bin so ein Trottel und scheiß da rum mit um und um. Come on, little fire. Come on. Perfekt. Ja, ich leg. Man, I could use a drink. Weißt was, ich leg die zwei Bücher ab. Das ist mir dann doch ein klein wenig zu riskant. Ja, wenn ich sie jetzt nur finden würd. Hier sind sie. Ach so. So, brauchen wir mal ordentlich Menge an Wasser. Das Problem ist halt nur, dass wir mit so diesen halben Liter Fraktionen nicht weit kommen werden. Ich hab leider einen Topf vergessen. So. Haben wir nix mehr, warte mal. Die zwei tun wir noch dazu. Damit wir hier etwas mehr Wasser zur Verfügung haben. Wegen mehr tue ich das ja eigentlich nicht. Wie viel haben wir denn jetzt? 1,5 Liter, das ist noch immer ein bisschen zu wenig. Na, meine Kleine, du bist ja relativ fleißig heute. Was ist denn los mit dir? Ja? Kochplatz. So. Ja, das geht dahin. So da. Äste, Holz haben wir hier genug. Was sagt die Uhr? Ein bisschen noch. 3,5 Liter. Wo war das jetzt? Hier. Ja, sorry, ich bin sehr argwöhnisch oder aufmerksam, wenn diese Musik ertönt. Die bedeutet meist nichts Gutes. Da habe ich mich geirrt. Aber warte mal. I'm gonna need to eat soon. Was du gleich brauchen wirst, ist einen Arzt. Okay. Dann gehn mer mal wieder rein. Weißt du was, wir werden jetzt mal eine Kugel riskieren. Wir haben eh schon so viel verschossen heut dieser Tage. Nee. Kack. Ich sollte mir die Kugeln vom Revolver für die Wölfe aufbewahren. Aber ehrlich gesagt, wenn wir die Fackeln haben, das ist mir sogar noch lieber. Ja, unterwegs sind wir jetzt Richtung Westen. Den anderen Quatsch können wir später holen, wenn ich es mir merke. Das mit dem Gehirn und dem Merken ist halt immer so das Problem bei mir. Was ist hier? Nichts. Ja, das ist schon. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Leute, wir haben, oder, das ist, ich weiß nicht, ich mag den Begriff Leute nicht. Ah, feeling faint. I gotta. Ach du heilige Scheiße, was hat sie denn noch für Verletzungen? Gotta warm up somehow. Das Aufwärmen ist gerade meine kleinste Sorge, Mädchen. Okay, wir haben einen neuen übermächtigen Gegner. Dass der Arsch jetzt schon auftaucht. Toll. So, und jetzt habe ich mich verlaufen. Toll. It's goddamn freezing. Mädchen, du bist gerade vom Bären verprügelt worden. Also bitte halt den Rand. Mal schauen, dass ich hier aus dieser Scheiße wieder rauskomme. Also das mit dem Bären hat mich jetzt ein klein wenig, ja, unter Druck gesetzt. Aber ich glaub, diesmal gehen wir wieder drauf. Scheiße, ich find die Hütte nicht. Toll. Mit dem Bären habe ich nicht gerechnet. Scheiße! Okay, ich muss mir andere Taktiken überlegen. Tja. Ja, ich hab mit den Bären absolut nicht gerechnet. Nicht jetzt. Und dass ich dem noch so freiwillig in die Hände lauf, weißt? Jetzt bin ich endlich so weit gekommen, weißt, und jetzt geh ich so drauf. Weißt, so kurz vorm Ziel noch draufgehen, das ist ja nicht normal, oder? Na gut, das ist der Lernprozess in dem Spiel.